weiter in der 6. Linie jetzt den bispezifischen Antikörper bekommt. Noch einmal mein Thema, man kann sagen, das erste Jahr ist eine Infektion an die andere angeschlossen. Da hat er das erste Mal richtig erlebt, wie sich das anfühlt, eine Infektion nach der anderen zu haben. Das war so, dass er eigentlich von einem Arzt zum anderen, also vom HNO-Arzt zum Augenarzt und wieder zurück in die onkologische Ambulanz, also ständig mit irgendwelchen Infekten konfrontiert war. Ich habe das selber am eigenen Leib erlebt in den ersten 2-3 Jahren. Hohe Infektanfälligkeit, hohe Unsicherheit. Ich habe Fieber, ich habe Halsschmerzen, was soll ich tun? Mit den bispezifischen Antikörpern hat das Ganze noch einmal eine gewisse Rasanz bekommen, das Thema, wo ja auch eine Infektanfälligkeit eine Begleiterscheinung ist. Also das bedeutet, er hat Schnupfen gehabt, er hat Husten gehabt, er hat von Ohrenschmerzen über Stirnhöhlenentzündungen, Kieferhöhlenentzündungen, Augenentzündungen. Man übergeht einen Schnupfen, man übergeht den 2., den 3., 4. Man versucht, sich mit Hausmitteln drüber zu retten. Oft wird das auch nicht ausreichend mit den Ärzten, mit den behandelnden Hämato-Onkologinnen besprochen. Das Thema wird eigentlich erst dann so richtig virulent, wenn der Hämato-Onkologe sagt, ihre Immunglobulinwerte sind niedrig. Es war dann so, dass er im Prinzip auch Angst hatte, wenn Enkelkinder gekommen sind, weil da war im Prinzip schon immer klar, danach ist möglicherweise schon wieder ein Problem. Und jetzt haben wir eigentlich von den Kontakten uns total zurückgezogen. Wenn er nach Hause gekommen ist, da hat schon wieder jemand gehustet. Also es war wirklich so, dass er eine ständige Angst hatte, dass er irgendwas sich wieder geholt hat in der Umgebung.